Grüß di zurück in Fallout 4. Das letzte Mal haben wir da ein bissel was umgebaut, was eigentlich recht schön stattlich ausschaut. Ja, wenn's der PC zulässt, werden wir ein bissel mehr bauen. Die Mods funktionieren momentan sehr gut, muss ich sagen. Gefällt mir. Und jetzt haben wir Stufe 30. Oh, wir haben zwei Level-Ups. Ja, herrlich schön. Aber ich warte noch auf etwas. Ich hoff, dass das bald einmal kommt. Daten. Das wär net einmal so weit weg. Wir machen's jetzt einmal so. In dieser Ausgabe werden wir uns einmal mit diesem Slocum Joe's Lieferservice befassen. Das ist eine Creation Club Kreation oder Creation Club Mod. Kurzen Augenblick. So, ich hab mir das nämlich aufschreiben müssen, weil ich vergiss wieder. Und zwar, wir reisen jetzt einmal daher. Dark Hollow Teich. Und zwar diese Kreation, ich hab das Geld jetzt einfach einmal ausgegeben. Ich bin ja da net so, ich will's euch jetzt sagen, damit ihr euch ein bissel ein Bild davon machen könnt. Diese All Board. Listen to the Nuka-Cola Family Radio. Yes, baby! Und von Nuka World werden wir die ersten 1,5 Stunden auch bald einmal durchreißen. Jetzt gehen wir mal das an. Wir müssen da her. Zuerst der Creation Club und der Rest kommt nochand. 600 Credits kostet diese Quest, Mod, was weiß der Kuckuck. 750 Credits hab ich geholt um 6,99 €. Kann a jeder bitte für sich selbst abwägen, ob das ein fairer Preis ist oder auch nicht. Ich hab's eh schon mal in einem anderen Video erwähnt. Die Idee an sich selber, Creator für eine Arbeit ja, soll sich ja jeder seine eigene Meinung machen. Ich find das System an sich nicht schlecht, nur die Umsetzung ist halt wieder mal, naja, lassen wir's. Ich werd euch jetzt einfach einmal nur die Mod sagen. Malden Middle School, da sollen wir auch nochmal her. In der Malden Middle School ist ja ein Vault, gell? Slocum Joes Firmenhauptsitz, da müssen wir her. Und da oben müssen wir rein. Es ist wieder an eine Quest gebunden, aber, ich mein, gut, die Quest ist ja, geh dort hin, baller alles über den Haufen, nimm das mit und du hast alles, was du brauchst. Leider. Man würde sich ab und zu ein bisschen mehr Tiefe wünschen in solche Sachen. Hier drin ist es plötzlich verdammt still. Gush Piper. Sonst verkommt das alles ja nur. Richtig. Und genau deswegen nehmen wir's ja mit. Da ist noch ein Stockwerk. Aber ich glaub, da ist noch ein Tisch, schau. Was natürlich das Problem ist an der ganzen Geschichte, ich hab... Hallo? Ist da jemand? Nichts. Ganz schön ruhig, nicht wahr? Gell. Ich hab müssen so einen Bugfix-Mod hab ich runtergeladen für den Creation Club. Der bringt am PC, ich habe keine Ahnung wie, wo, was da genau abläuft im Hintergrund. Aber der bringt das Hauptspiel relativ durcheinander, der Creation Club. Vielleicht find ich eines Tages irgendwo mal ein Video auf YouTube, was sich mit dem Thema auseinandersetzt. Ich muss erst schauen. Was war das? Aber alles zu seiner Zeit. Wow. Wirst du die Piper in Ruhe lassen, du Schwein? Ah, kaum zu glauben, dass ich mit meinem eigenen Relikt aus der Vorkriegszeit reise. Richtig. Sieht aus, als hätte es jemand eilig gehabt, hier wegzukommen. Du bist grad selber auf die Schnauzen gefallen, Mädel. Also die Frage war jetzt eigentlich überflüssig. Geschafft. Bottle Cap. Muss aber dann bitte jeder für sich selber wissen, ob sich diese 7 Euro auszahlen oder diese 600 Credits. Ich vermute mal, das sind umgerechnet circa, ja, 6 Euro. So schaut das Ganze dann aus. Da hast dann zum Beispiel, was weiß ich, das kannst du dann alles herstellen, vom doppelten Espresso, Kaffee, Tee zum Beispiel, Mutterbeerenblatt-Tee oder wie das heißt, keine Ahnung. Und da hast dann auch noch ein bissel was. Also, wie gesagt, das ist dann als kleiner Zusatz für deine Siedlung. Das Interessantere ist aber, dass du dir jetzt da mit dem ganzen Scheißdreck einen eigenen Slocum Joe's Laden aufbauen kannst. Das find ich recht interessant. Also, du bist kein Idiot. Danke. Oder so? Nein, ich meinte das nicht so. Ich könnte nur wirklich Hilfe gebrauchen. Normalerweise würde ich mit so etwas niemanden nerven, aber du scheinst gut mit Leuten umgehen zu können und ich habe da dieses Problem mit meiner Schwester, Nat, die langsam zu mir wird. Sie wird so wie du? Was meinst du damit? Ich mache mir schreckliche Sorgen darüber, dass sie so wird wie ihre große Schwester. Denk doch mal an das Leben, das wir führen. Nichts für ungut, Blue, aber persönliche Sicherheit liegt uns beiden ja nicht sonderlich am Herzen. Sie darf nicht enden wie ihre große Schwester. Ständig im Kugelhagel und auf der Flucht vor den Leuten, die sauer auf sie sind. Das ist auch mit ein Grund, warum ich so viel unterwegs bin. Mit ein Grund, warum ich hier bei dir bin. Ich denke mir, wenn ich mich rar mache, nicht so viel in ihrer Nähe bin, wird sie vielleicht anders. Dann ist sie wieder die süße, unschuldige Nat. Zeitungsausträgerin und Vorzeigebürgerin. Was soll ich nur tun, Blue? Du liebst sie einfach. Die Familie ist kostbar. Du solltest sie auf keinen Fall wegstoßen, denn sonst könntest du sie für immer verlieren. Du hast recht. Das darf ich nicht riskieren. Danke, Blue. Wer hätte gedacht, dass es ein so gutes Ende nehmen kann, wenn man einfach mit Fremden loszieht? Leute wie du werden heute gar nicht mehr gemacht. Wir sind echt gute Freunde, weißt du das? Also nur Freunde, hm? Also, ja, dachte ich mir zumindest. Außer es ändert sich irgendwie irgendwas. Mensch, ist es hier plötzlich warm? Aber hey, nochmal danke fürs Zuhören. Tut echt gut, mit jemandem darüber reden zu können. Also, sollen wir dann aufbrechen? Ja, da sind Gunner, Versorger und Synths. Ich hab alles überlebt, womit das Commonwealth mich angegriffen hat. Wo sind denn die Syntheten? Da sind se. Berechne effektivsten Angriff. Au! Ein Läufer! Ist das auch ein Käufer, der Läufer? Okay, alles noch dran. Mei lieb, wie er jetzt umgefallen is. Ich halt's net aus. Na, Piperoni. So. Da sin noch irgend Malden Center, okay. Sieh an, ein echter Klassiker. Malden Center, wart einmal, das is ja Polizeistation, gell? Ja. Ja, ja. Da gibt's was. Kruzifix, wo hängt denn da? Ich will da durchkommen. Is die Slocum Joe's jetzt weg? Ja. Wo is denn das? Da. Ah, da. Grutze. Jetzt muss ich da wieder zurück um und dort wieder aussi und dort wieder auffi. Piper steht mir im Weg und ja. Nervig. Nachricht an Robert Cooper. Das war gute Arbeit, Bobby. Die Frau und das Mädchen werden nichts sagen. Keine Sorge. Wenn die Schecks von der dicken Lebensversicherung erstmal kommen, wird sich Mrs. Montrano wünschen, dass ihr fetter Arsch von Mann schon vor 5 Jahren ins Gras gebissen hätte. Und wie es weitergeht, das überlasse ich dir. Strand, Sandwichladen, Schrottplatz, ist egal, wo er landet. Solange Johnny Senior nie rausfindet, was mit seinem kleinen Fleischklops passiert ist, müssen wir uns keine Gedanken machen. Eddie Winter, Ende der Aufnahme. Der Fall Eddie Winter. Fasziniert mich jedes Mal, wann ich ihn hör. Weil so genial, wie der die Bostoner Polizei auf Trab gehalten hat, das is halt, ja, bemerkenswert. Da spaziert wer. Oh. Oh, verdammt. Gut. Man sollte sich halt nie mit dem Hauptcharakter von so einem Videospiel anlegen. Das kann meist tödlich enden. Nehmen wir den einmal. Scrap-Ratte. Geschlagen, Blue. Ja, danke, Piper. Aus deinem Mund das zu hören, das ist so richtig, ja. Scrap-Ratte? Hä? Schaust du gar nicht aus wie eine Ratte. Hä? Okay. Brief. Diverses. Bradley, also, ich weiß, dass du mir misstraust, seit wir diesen Typen getötet haben, der in unser Lager kam. Aber so machen wir das nun mal. Ich habe keine Zeit herauszufinden, ob ein Neuankömmling vertrauenswürdig ist oder uns in der ersten Nacht die Kehle durchschneidet. Da bleibt mir keine Wahl. Wenn ich einen Fremden sehe, töte ich ihn. Alles zum Wohl der Gruppe. Scrap-Ratte. Aha. Siehst, in Bunker Hill gibt's auch noch ein paar Missionen zum Abholen. Aber nur ein paar, ich glaub drei oder vier sind's. Ah, was wollt ich denn jetzt eigentlich? Mal da herreisen. Möcht was ausprobieren. Okay. Haben wir irgendwo einen Platz frei? Hammer sogar, siehst. Na, wo jetzt geht's? Na du Brahmin, kann ich die aa verwerten? Nö. Hä, so Stimpack. Cool. Muss ich schön langsam tun, weil sonst hab ich wieder das Problem, dass ich den Rest weg tu. Das will ich ja net. Ich will eigentlich nur alles diese unappetitliche Grütze da wegtun. Das geht weg. Siehst, jetzt auf einmal greifen die Mods. Komisch. Das tun ma weg, das tun ma weg, das tun ma weg. Toll. Wurscht. Weg damit. Wir machen uns da was Neigs. So. Egal, die Bodentextur da is scheißegal, da werden ma bissel schöner herumbauen und umetum bauen, das is scheißegal. Da is noch was. Ich hab ja die Zeit und aa die Geduld, also von dem her wird es da jetzt kein Problem darstellen. So, is da jetzt noch irgendwas außer diese komische Bodentextur da? Aber ich glaub, die werden ma net wegbringen. Wurscht. Aber wieder improvisieren. Okay. Meinst, kriegen wir jetzt den großen Baum da hinten aa weg? Der tat mir nämlich viel taugen, wenn der aa weg is. Egal. Da lassen wir uns was einfallen. Okay. Was, Läden? Ah, Slocum Joe. Siehst du, so schaut das dann aus. Jetzt muss man nur schauen, wo das drinnen is. Ah, da, schau. Das sind jetzt da zum Beispiel die Grunddinge dieser Slocum Joe Läden. Warte mal, kann ich? Is jetzt a bissel arschig. Egal. Das is mir jetzt mal wurscht. Ich will eich das jetzt mal a bissel zeigen. Man, wir werden eh net viel bauen können heute mehr, weil, wie du siehst, uns gehen nämlich die Ressourcen aus. Und wer will das schon mal net? Seinen eigenen Slocum Joe Laden in der Siedlung. Ich halt net, aber ich tu's halt einfach einmal. Na. Wieso? Jetzt da. So, ich glaub, das reicht als Grundfläche, oder? Ja. Mehr gibt's da net. Und wie du siehst, das sind dann halt eben die grundlegenden Dinge, die du halt hast. Warte mal, das muss. Ah! Die du halt da dann hast, warte mal. Man, alles können wir jetzt eh net ausbauen oder verbauen, weil wir haben fast keine. Wir haben ja fast keine Ressourcen mehr momentan. Die müssen wir uns irgendwo wieder mal abschnorren. Dann müssen wir's so machen. Nein. Warte mal. Ich lager das wieder ein. Setz das da her. Irgendwie hab ich da jetzt ein kleines Problem. Super. Und da wird's. Jetzt da. Ja klar. Ah, gefällt's dir da drin, du Mukumuku? Weißt was, das is eh nur a Siedlung. Jetzt probier ich's so noch einmal. Das passt. Okay. Da hätt ma die Dächer für den Schas. Na bitte. Warum net gleich so? Ha? Du Zwiebel. Metallrolltor, geil. Da könne ma uns austoben, bis uns, was der was weh tut. Strukturen. Na? Wo hammer denn die Türen? Kapier jetzt net, wo san die Türen bitte? Vielleicht da herin? Nö. Achso, das is der Schas. Wo san die Türen bitte? Kann ma da. Achso, das is a Mod. Ja. Slocum Joes Tür, genau. Yippie! Ja, aber momentan könne ma eh net viel mehr machen, weil ma momentan nimmer viel Material ham. Schas. Ja, das war's für den Moment. Gut, ich schreib ma das auf. Sanctuary, Slocum Joes Laden.